Unser Zug nach Wiener Neustadt ist aber dann wirklich planmäßig um 18:54 Uhr weggefahren. Und im Zug haben wir einen Schaffner gefragt, von welchem Bahnsteig unser Anschlusszug nach Wien wegfährt. Und stellt euch vor, das war der Erste heut, der ein Kursbuch lesen hat können. Der hat uns gesagt: Bahnsteig 6, Regionalzug nach Wien über Ebenfurt, Abfahrt 19:35 Uhr. Der Frankie und ich haben uns angeschaut. Was meint der mit Regionalzug über Ebenfurt? Na, da sind wir wieder über eine Stunde von Wiener Neustadt nach Wien unterwegs, weil der Pindelzug bei jeder Milchkandl stehen bleibt. Aber das war uns eh schon wurscht, weil wir haben eh schon auf alles geschissen. Entschuldigung. Wie wir am Bahnsteig 6 stehen und auf unseren Zug warten, hören wir eine Durchsage: Achtung, Bahnsteig 2, Intercity 328, Milan Tower von Zagreb nach Wien Südbahnhof über Wien Meidling fährt ein, 3 Minuten Aufenthalt. Das war unsere Chance. Ein Direktzug nach Wien und stehen bleiben tut er nur einmal in Meidling. Und wir sind schon wieder gerannt vom 6er Bahnsteig zum 2er und rein in Intercity, mein Lieber. Du, hat uns gefehlt. Endlich ein Raucherzug. Und wir haben sie im Gang gleich eine angeheizt. Und im ganzen Zug war kein Platz frei. Aber wurscht, wir haben sie in den Speisewagen gehaut und der Ober hat uns ein Bier gebracht. Ich mein, eigentlich kein Bier, es war ein Ottakringer um 3,70 Euro. Aber das war uns auch wurscht. Wir kommen endlich heim. Und wie ich mir grad denk, dass unser Pechsträhne jetzt vorbei ist, wird der Zug langsamer, ruckt ein bissel und steht. Ja, was ist jetzt wieder los? Ich mein, wir stehen da mitten in der Prärie, ist er hin oder was? Aber hoffentlich müssen wir nicht aussteigen, weil es hat ja immer noch geschitt wie aus Schaffeln. Und da hören wir eine Durchsage, dass wir ein paar Minuten stehen bleiben müssen, und nach 20 Minuten überholt uns der 19:35er Regionalzug nach Wien über Ebenfurt und ist vor uns daheim. Wir sind dann ziemlich langsam weitergefahren. Also langsam fahren kann man das eigentlich gar nicht nennen. Das war mehr so ein Ausrollen. Über Schwechat und über Kledering hinterein nach Wien und wir waren dann in genau 1 Stunde und 5 Minuten in Wien-Meidling. Und wie ich so da sitz und mich freu, dass wir jetzt gleich am Südbahnhof sind, ich mein, nicht gleich, aber sicher bald, ich mein, bald wahrscheinlich auch nicht, aber sicher irgendwann, und ich mir noch so denk, was noch alles passieren hätt können, zum Beispiel ein Intercity-Zuschlag in Wiener Neustadt, eine Zugsentgleisung, ein Frontalzusammenstoß mit einem ewig langen Autotransportzug mit lauter kleine 14-Cento drauf und solche Sachen halt. Schnell, direkt und bequem. Das Einzige, was heute wirklich schnell war, war die Rolltreppe am Südbahnhof zur Schnellbahn runter. Springt der Frankie auf und schreit: „Ich will da jetzt aussi, ich halt das nimmer aus, das Taxi zahl ich.“ Und wir sind aussi aus dem Intercity und rein in den Ring. Und wie glaubts, dass so ein Tag ausgeht? Richtig, der Taxistandplatz war leer.